Der Weltraum fernt mich weit von dir, so fernt mich nicht die Zeit. Wer überlebt, das siebzigste schon hat, ist nah bei dir. Lang sah ich Meta schon dein Grab und seine Linde wehen. Die Linde weht einst auch mir, streut ihre Blum auch mir. Nicht mir, das ist mein Schatten nur, worauf die Blüte singt. So wie es nur dein Schatten war, worauf sie oft sank. Dann kenne ich auch die höhere Welt, in der du lange warst. Dann sehen wir froh die Linde wehen, die unsere Gräber kühlt. Dann, aber ach, ich weiß ja nicht, was du schon lange weißt. Nur, dass es hell von Ahndungen mir um die Seele schwebt. Mit wundervollen Hoffnungen die Abendröte kommt. Mit frohem, tiefen Vorgefühl die Sonnen auferstehen.